Erst vor wenigen Tagen waren die junge EU-Spitzenkandidatin Lena Schilling und auch andere prominente Grüne im Upper-Vertrauensindex in den Keller gerasselt. Nun setzte es auch bei einer Umfrage zur Nationalratswahl im Herbst einen Herbendämpfer bei den erwarteten Wählerstimmen. Im Detail fallen die Grünen in der Sonntagsfrage. Beauftragt von ATV und Puls 4 bei Unique Research. 1200 Befragungen telefonisch und online. 2,98 Prozent Schwankungsbreite. Mit einem Minus von 5,9 Prozentpunkten auf 8 Prozent ab und liegen damit gleich auf mit den Neos und der Bierpartei. Der Höhenflug der FPÖ geht unterdessen weiter. Die Blauen liegen mit nunmehr 31 Prozent klar an der Spitze. ÖVP mit 21 Prozent. Und SPÖ 20 Prozent liegen nahezu Kopf an Kopf auf den Plätzen 2 und 3.